Das Tagebuch vom Silbersee, Kapitel 1. Die Ankunft. Es war ein Morgen Anfang September, als Jonas Weber die kleine Alpenstadt St. Florian erreichte. Der Zug hatte sich langsam durch die Berge geschlängelt, vorbei an tiefen Tälern und hohen Gipfeln, die schon mit dem ersten weißen Schnee bedeckt waren. Jonas saß am Fenster und sah hinaus. Die Welt wurde kleiner und ruhiger, je weiter der Zug fuhr. Als er ausstieg, atmete er tief durch. Die Luft war klar und kalt. Sie roch nach Nadeln und Moos. Das kleine Bahnhöfchen hatte nur ein einziges Gleis. Ein alter Mann in einer blauen Jacke kam langsam auf ihn zu. »Sind Sie der neue Lehrer?« fragte der Mann mit rauer Stimme. Jonas nickte. »Ja, ich bin Jonas Weber.« »Gut, gut. Ich bin Franz, der Bahnhofsvorsteher. Seit 50 Jahren arbeite ich hier. Die Schule wartet auf Sie.« Franz zeigte auf ein kleines Auto, das am Parkplatz stand. »Fahren Sie zur Schule? Sie können Ihre Koffer später holen.« Jonas stieg ein. Der Wagen roch nach Holz und alten Zeitungen. Sie fuhren durch die Hauptstraße. Es gab nur eine. Die Häuser standen nah beieinander, ihre Fensterläden waren bunt bemalt. Zwischen den Häusern sah man die Berge, die wie große alte Wächter über dem Dorf standen. »Das ist Ihr Haus«, sagte Franz und hielt vor einem steinernen Gebäude mit grünem Tor. Früher wohnte hier die Lehrerin Frau Hartmann. Sie ist letztes Jahr weggezogen. Die Nachbarn sind nett. Links wohnt Frau Moser, die Bäckerin, rechts der alte Herr Schmidt. Jonas bedankte sich. Er schloss die Tür auf. Das Haus roch nach alten Büchern und Holz. Die Fußböder knarrten. Im Wohnzimmer stand ein großer Ofen aus schwarzem Eisen. Davor lag ein alter Teppich mit einem Muster von blauen Blumen. Er ging durch die Zimmer. Alles war sauber, aber verlassen. Im Schlafzimmer stand ein Bett mit einem weißen Laken. An der Wand hing ein Bild von einem See, der zwischen Bergen lag. Das Wasser war so blau, dass es fast nicht echt aussah. Am Abend saß Jonas vor dem Haus auf einer alten Bank. Die Sonne ging hinter den Bergen unter. Das Licht wurde golden. Ein paar Kinder gingen vorbei und grüßten höflich. Eine Frau mit einem Korb voll Brot blieb stehen. »Sie sind der neue Lehrer, nicht wahr?« fragte sie. »Ich bin Maria Moser. Ich backe das Brot für das Dorf. Möchten Sie morgen frisches Brot? Ich bringe es vorbei.« Jonas lächelte. »Das wäre sehr nett.« »Die Kinder freuen sich auf Sie«, sagte Maria. »Es sind nicht viele, aber sie sind neugierig. Die Schule ist klein, nur 2 Klassen, aber sie lernen gern.« Als es dunkel wurde, ging Jonas hinein. Er machte Feuer im Ofen. Das Knistern war beruhigend. Er saß da und sah in die Flammen. Zum ersten Mal seit langem fühlte er sich ruhig. Die Stadt, die er verlassen hatte, war laut gewesen. Hier war alles anders. In der Nacht hörte er das Rauschen eines Baches. Es kam von hinten aus dem Garten. Er stand am Fenster und sah den Mond über den Bergen. Die Sterne waren so klar, dass er sie zählen konnte. Er dachte an das, was er hinter sich gelassen hatte. An die große Schule, die vielen Kinder, das laute Leben. Hier würde alles anders werden. Am nächsten Morgen weckte ihn das Zwitschern von Vögeln. Er öffnete die Fensterläden. Die Luft war kalt, aber sie schmeckte nach etwas Neuem. Vor dem Haus stand ein Korb mit frischem Brot. Darauf lag ein Zettel: »Willkommen in St. Florian. Mit freundlichen Grüßen, Maria Moser.« Jonas aß das Brot mit Butter und Honig. Es schmeckte nach Waldern und Bergen. Dann ging er zur Schule. Es war nur 5 Minuten zu Fuß. Das Schulhaus war ein altes Gebäude mit einem Glockenturm. Die Kinder warteten schon. Sie standen in kleinen Gruppen und flüsterten. »Guten Morgen«, sagte Jonas. »Ich bin Ihr neuer Lehrer.« Die Kinder sahen ihn neugierig an. Es waren 12 an der Zahl. Die älteste war 12, der jüngste 7. Sie setzten sich in die alten Bänke. Die Fenster standen offen. Draußen sah man die Berge. »Ich heiße Jonas«, sagte er, »und ich möchte euch gern kennenlernen. Erzählt mir von euch. Was mögt ihr? Was fürchtet ihr?« Ein kleiner Junge mit roten Haaren meldete sich. »Ich bin Lukas. Ich mag die Berge. Ich gehe gern mit meinem Vater wandern. Er kennt alle Pfade.« Ein Mädchen mit Zöpfen sagte, »Ich bin Anna. Ich mag die alten Geschichten. Meine Oma erzählt sie mir, von der Frau, die im See lebt, vom Berggeist, der die Schafe bewacht.« So verging der erste Tag. Die Kinder waren offen und neugierig. Jonas erzählte ihnen von der Stadt, wo er herkam. Aber er sprach auch von der Stille, die er suchte. Am Nachmittag gingen sie zusammen hinaus. Sie zeigten ihm den Wald hinter dem Dorf. Die Bäume waren hoch. Ihre Wipfel berührten den Himmel. »Da ist der Silbersee«, sagte Lukas. »Er liegt hinter den Bergen. Aber man muss lange gehen. Mein Vater sagt, er ist magisch. Wenn man nachts hinsieht, kann man die Sterne darin schwimmen sehen.« Jonas lächelte.
Er wusste, dass es keinen magischen See gab, aber er sagte nichts. Die Kinder glaubten daran, und das war schön. Am Abend saß er wieder vor dem Haus. Maria Moser kam vorbei. Sie trug einen Korb mit Äpfeln. »Sie haben die Kinder glücklich gemacht«, sagte sie. »Das ist gut. Sie brauchen jemanden, der ihnen zuhört. Die Eltern haben viel zu tun. Die Berge sind hart, aber sie geben uns auch viel.« Sie setzte sich neben ihn. »Möchten Sie die Geschichte vom Silbersee hören? Sie ist alt. Meine Großmutter hat sie mir erzählt und Ihre Großmutter vor ihr.« Jonas nickte. Die Abendsonne war warm. Die Bäume rauschten leise. »Es war einmal ein Mädchen namens Elisabeth«, begann Maria. »Sie lebte vor 100 Jahren. Sie war verliebt in einen Jungen vom anderen Tal. Aber ihre Eltern wollten nicht, dass sie sich trafen, also ging sie nachts zum Silbersee. Dort wartete er auf sie. Sie schrieben sich Briefe und steckten sie in eine kleine Kiste, die versteckten sie unter einem Stein. Aber eines Tages kam er nicht mehr. Sie wartete jede Nacht, monatelang. Dann eines Tages war sie verschwunden. Man sagt, sie lebt noch im See. Und wenn die Sterne hell sind, kann man sie singen hören.« Maria schwieg. Die Geschichte hing in der Luft wie der Duft von Heu. »Glauben Sie daran?« fragte Jonas. Maria lächelte traurig. »Ich glaube, dass Liebe manchmal bleibt, auch wenn die Menschen gehen. Das ist auch eine Art von Magie.« Sie stand auf. »Ich muss gehen. Denken Sie an die Geschichte. Manchmal findet man Dinge, die man nicht sucht, aber sie warten auf einen.« Nach ein paar Tagen hatte Jonas sich eingewöhnt. Er kannte die Wege, die Bäume, die Gesichter. Aber es gab noch etwas. Das Haus hatte einen Dachboden. Die Tür war verschlossen. Er hatte sie zuerst nicht bemerkt. Sie lag hinter einem Vorhang in der Küche. Eines Abends, als es stürmte, fand er den Schlüssel. Er steckte in einer alten Schublade. Er war aus Messing und schwer. Jonas steckte ihn ins Schloss. Die Tür öffnete sich mit einem leisen Quietschen. Der Dachboden war dunkel. Nur ein kleines Fenster ließ etwas Licht herein. Staub wirbelte in den Sonnenstrahlen. Kartons standen herum. Alte Bücher. Ein kaputter Stuhl. Und dann sah er es. Auf einem Holztisch lag ein Buch. Es war aus Leder gebunden, die Seiten waren vergilbt. Er nahm es vorsichtig auf dem Deckel stand in goldener Schrift Elisabeth 1897. Drinnen war Handschrift, die Buchstaben waren filigran, manchmal war die Tinte verwischt. Jonas setzte sich auf den Boden. Das Sturmwind heulte draußen. Aber hier war es still. Er begann zu lesen. »Heute habe ich ihn wiedergesehen, am Silbersee. Die Bäume rauschten, das Wasser war klar. Er sagte, er liebt mich, aber seine Eltern wollen nicht. Sie sagen, ich bin nicht gut genug, aber ich weiß, dass unsere Herzen zusammengehören. Ich werde warten, jede Nacht, bis die Sterne uns vereinen.« Jonas las weiter. Die Stimme der Vergangenheit war leise, aber sie war da. Draußen wurde der Sturm stärker, aber er hörte es nicht mehr. Er war in einer anderen Welt, in einer Welt aus Sehnsucht und Warten, in einer Welt, die er noch nicht verstand, aber die ihn rief. Kapitel 2: Die Stimme aus dem Tagebuch. Die Nacht war still geworden. Der Sturm hatte sich gelegt, aber Jonas konnte nicht schlafen. Das Tagebuch lag auf seinem Nachttisch. Im Schein der Lampe las er weiter. Die Schrift war manchmal schwer zu entziffern, aber die Worte berührten ihn tiefer als alles, was er je gelesen hatte. Heute ist der 3. Tag, an dem er nicht kommt. Die Blätter sind gelb. Der See ist grau. Ich sitze unter unserem Baum. Die Kiste mit den Briefen ist noch da, aber er hat sie nicht geholt. Mein Vater sagt, ich soll vergessen, aber wie vergisst man das Herz? Jonas schloss das Buch. Draußen war es dunkel. Nur der Mond warf schwaches Licht auf die Berge. Er stand am Fenster und versuchte sich vorzustellen, wie Elisabeth ausgesehen hatte. Vielleicht hatte sie langes Haar, das im Wind wehte. Vielleicht trug sie ein blaues Kleid wie die Frauen auf alten Fotos. Er würde es nie genau wissen. Aber ihre Worte waren lebendig. Am Morgen war der Himmel klar, die Bäume trauten Tropfen. Jonas ging zur Schule. Die Kinder merkten sofort, dass etwas mit ihm war. »Sie sehen müde aus, Herr Weber«, sagte Anna. »Haben Sie schlecht geschlafen?« »Ich habe etwas gefunden«, sagte Jonas. »Im Dachboden, ein altes Tagebuch. Es gehörte einer Frau namens Elisabeth. Sie lebte vor über 100 Jahren.« Die Kinder lauschten gespannt. Selbst die Jungen, die normalerweise unruhig waren, wurden still. »Sie war verliebt«, fuhr Jonas fort, »aber ihre Geschichte ist unvollständig. Ich weiß nicht, wie sie ausgegangen ist.« Anna hob die Hand. »Meine Oma kennt viele alte Geschichten. Vielleicht weiß sie etwas. Sie wohnt am Ende der Straße. Das Haus mit den vielen Blumen.« Nach der Schule ging Jonas zu Annas Oma. Das Haus war klein, aber voller Leben. Überall standen Blumentöpfe.
Die Fensterläden waren rot gestrichen. Eine alte Frau mit silbernem Haar öffnete die Tür. »Sie sind der neue Lehrer«, sagte sie. »Ich bin Frau Huber, aber alle nennen mich einfach Oma Huber. Kommen Sie herein.« Im Wohnzimmer roch es nach Kräutern und Holz. Auf dem Tisch stand eine Teekanne. Oma Huber schenkte ein. »Anna sagt, Sie haben Elisabeths Tagebuch gefunden«, begann sie. »Das ist selten. Die meisten Menschen hier haben vergessen, dass sie je existiert hat.« »Kennen Sie ihre Geschichte?«, fragte Jonas. Oma Huber nickte langsam. »Es ist keine schöne Geschichte, aber es ist eine wahre. Elisabeth war die Tochter des Schmieds. Sie war schön und klug. Aber sie war stolz, zu stolz, um zu gehorchen. Sie liebte einen Jungen namens Matthias. Er kam aus dem nächsten Tal. Seine Familie war reich, aber sie war arm. Seine Eltern wollten die Hochzeit nicht, also trafen sie sich heimlich. Am Silbersee. Jeden Monat, wenn der Mond voll war. Was ist passiert? Eines Tages kam Matthias nicht. Man sagt, seine Eltern hatten ihn weggeschickt. Nach Wien. Elisabeth wartete. Monatelang. Dann wurde sie schwanger. In dieser Zeit war das eine Schande. Ihr Vater schickte sie weg, nach Italien. Niemand hat sie wieder gesehen. Das Kind wurde dort geboren, aber es starb. Und Elisabeth, niemand weiß, wo sie begraben liegt. Oma Huber schwieg. Der Tee war kalt geworden. Matthias ist nie zurückgekommen, fuhr sie fort. Er hat geheiratet. Aber man sagt, er sei nie glücklich gewesen. Und wenn der Wind durch die Bäume weht, kann man noch seine Seufzen hören. Er hat Elisabeth nie vergessen. Jonas spürte einen Kloß in seinem Hals. Hat sie nie wieder jemand gesehen? Einmal, vor vielen Jahren, kam ein Wanderer durch das Dorf. Er sagte, er hätte in einem italienischen Kloster eine alte Frau getroffen. Sie hatte blaue Augen und sprach von einem See in den Bergen, von einem Baum, von einer Kiste mit Briefen. Aber das kann auch nur eine Geschichte sein. Jonas dankte Oma Huber. Als er nach Hause ging, war der Himmel schon dunkel. Die Sterne leuchteten hell. Er sah zum Silbersee hinauf. Dort zwischen den Bergen lag das Wasser, still und geheimnisvoll. Er öffnete das Tagebuch wieder. Neue Seiten, neue Worte. Heute habe ich das Gefühl, dass er mich ruft. Vielleicht ist nur der Wind, aber ich höre seine Stimme. Elisabeth, sagt er. Warte auf mich, ich komme. Die Berge sind groß, aber die Liebe ist größer. Ich werde warten bis zum letzten Stern. Jonas schloss das Buch. Er konnte nicht erklären, warum, aber er musste zum See. Nicht jetzt, es war zu dunkel. Aber morgen. Er würde gehen. Vielleicht fand er den Baum, vielleicht die Kiste, vielleicht nur die Stille. Aber er musste es versuchen. In der Nacht träumte er von einem Mädchen in Blau. Sie saß an einem See. Das Wasser war wie Glas. In der Mitte schwammen die Sterne. Und sie wartete und wartete und wartete. Kapitel 3: Der Weg zum Silbersee. Am Samstagmorgen weckte Jonas der Duft von frischem Brot. Maria Moser stand vor seiner Tür. In ihrer Hand war ein Korb. Aber diesmal war nicht nur Brot darin, auch eine Flasche Milch, ein Stück Käse und ein kleines Päckchen. »Für Ihre Wanderung«, sagte sie. »Anna hat mir gesagt, dass Sie zum Silbersee wollen. Das Wetter ist gut, aber der Weg ist lang. Nehmen Sie das.« »Wissen alle Bescheid?«, fragte Jonas lächelnd. »In einem Dorf wie diesem weiß jeder alles«, antwortete Maria. »Aber das ist nicht schlecht. Die Menschen sorgen füreinander. Das ist unsere Art.« Jonas packte das Essen ein. Er trug alte Wanderschuhe, einen Rucksack. Das Tagebuch steckte in einer Tasche. Er würde es mitnehmen. Vielleicht fand er Antworten. Der Weg begann hinter dem Dorf, ein schmaler Pfad. Die ersten Minuten ging es durch Wiesen, Kühe grasten, eine alte Frau winkte von weitem. Dann kam der Wald. Die Bäume waren hoch, ihre Wipfel berührten sich, es wurde kühler, der Boden war weich von Moos und verfaulten Blättern. Nach einer Stunde erreichte Jonas eine Lichtung. Dort stand ein alter Brunnen. Ein Stein war eingemeißelt. Elisabeth und Matthias, 98. Die Buchstaben waren fast verwaschen. Jonas berührte den Stein. Es war, als würde ein leiser Schlag durch seine Finger gehen. Er setzte sich, aß ein Stück Brot, trank Milch. Die Stille war groß. Kein Vogel sang, kein Wind wehte. Dann hörte er es, ganz leise, wie ein Flüstern, ein Name. Elisabeth. Er schüttelte den Kopf. Es war nur der Wind oder seine Fantasie, aber er stand auf. Weiter. Der Pfad wurde steiler, die Bäume dünner. Dann sah er ihn, den Silbersee. Er lag da wie ein Spiegel. Das Wasser war so klar, dass man bis auf den Grund sehen konnte. Rundum standen Bäume. In der Mitte ragte ein Felsen und dort unter einem großen Baum war etwas. Ein Stein. Ungewöhnlich geformt. Jonas ging langsam hinüber. Seine Schritte hallten wider. Das Wasser plätscherte leise. Er erreichte den Baum. Der Stein war rechteckig und darunter eine kleine Kiste aus Holz
mit einem rostigen Schloss. Er hob sie vorsichtig hoch. Sie war leicht. Er setzte sich. Das Tagebuch lag auf seinen Knien. Er öffnete die Kiste. Darin lagen Briefe. Viele. In alter Schrift. Er erkannte sie sofort. Die gleiche wie im Tagebuch. Er nahm den ersten. Meine liebe Elisabeth, die Berge sind groß, aber mein Herz ist größer. Ich komme. Warte auf mich, dein Matthias. Ein zweiter, heute habe ich von meinem Vater gehört, er will, dass ich heirate, aber es ist nicht dich. Ich werde nicht bleiben. Ich komme, warte. Und so weiter. 10 Briefe. Alle unterschrieben, alle voller Liebe. Und dann der letzte. Anders. Nicht in Matthias Schrift. Mein Sohn, diese Briefe wurden nie abgeschickt. Matthias ist krank. Er kann nicht schreiben. Er hat mich gebeten, dir zu sagen, Elisabeth, vergiss mich nicht. Ich liebe dich bis in alle Ewigkeit. Er ist gestern gestorben. An Fieber. Er hat bis zum Schluss von dir gesprochen. Möge Gott euch vereinen, wo immer ihr seid. Eine traurige Mutter. Jonas saß da, die Sonne stand hoch, das Wasser glitzerte, er spürte Tränen, nicht seine eigenen, aber sie waren da, in der Luft, in den Bäumen, in den Briefen. Er las die letzte Seite im Tagebuch. Es war nicht Elisabeths Schrift, es war die eines Mannes. Matthias vielleicht? Nein, es war jemand anderes. Ich habe diese Briefe gefunden, nach Elisabeths Tod. Sie hatte sie aufbewahrt, in einem Kästchen unter ihrem Bett. Ich bin ihr Bruder. Ich bringe sie hierher, an den Ort, wo sie wartete. Möge sie nun ruhen. Beide, Elisabeth und Matthias. Der See wird ihre Geheimnisse bewahren, und ihre Liebe wird in den Sternen leben. Jonas schloss die Kiste. Er begrub sie wieder unter dem Stein. Dann setzte er sich an den Ufer. Das Wasser war still. Aber in der Mitte, wo die Sterne schwammen, sah er etwas. 2 Lichter, nebeneinander, wie Augen, wie Herzen. Er wusste, dass er nie die ganze Wahrheit erfahren würde. Aber das war auch nicht wichtig. Wichtig war, dass die Geschichte nicht verloren war, dass jemand zugehört hatte, dass jemand geweint hatte, dass jemand sich erinnerte. Als er nach Hause ging, war es Abend. Die Berge leuchteten rot, das Dorf lag still, aber als er sein Haus erreichte, stand jemand vor der Tür. Es war Anna. In ihrer Hand war ein Brief, ein alter, mit roter Schleife. »Das ist für Sie«, sagte sie. »Oma Huber sagt, Sie werden es brauchen. Es ist von Elisabeth. Wirklich. Er wurde vor vielen Jahren gefunden, in einem Kloster in Südtirol, mit ihrem Namen darauf, aber nie geöffnet, bis heute.« Jonas nahm den Brief, seine Finger zitterten. Er wusste, dass er ihn nicht öffnen würde. Nicht heute, vielleicht nie. Manchmal war es besser, wenn einige Geheimnisse blieben, was sie waren. In der Stille, in der Liebe, in der Erinnerung. Er dankte Anna. Als sie ging, stand er lange vor seinem Haus. Die Sterne kamen heraus, einer nach dem anderen. Und ganz oben zwischen den Gipfeln sah er 2 besonders helle, nebeneinander, wie 2 Herzen, die endlich gefunden hatten, was sie suchten. Kapitel 4. Der ungeöffnete Brief. Jonas legte den Brief auf den Tisch. Er lag dort wie ein lebendes Wesen. Die rote Schleife war verblasst, aber noch fest gebunden. Das Papier war dünn und brüchig. Im Licht der Lampe sah er die Spitzen der Buchstaben durch das Papier schimmern. Elisabeth. Er berührte die Schrift. Es war, als würde ein leiser Herzschlag durch seine Finger gehen. Er schlief schlecht. Immer wieder wachte er auf und sah zum Tisch. Der Brief wartete. Aber er konnte ihn nicht öffnen. Es war nicht seine Geschichte. Er war nur ein Zuhörer, ein Zeuge. Und manchmal ist das genug. Am Morgen kam Maria Moser früher als sonst. Sie klopfte leise, in ihrer Hand war ein Korb mit frischen Brötchen. Aber diesmal war ihr Lächeln anders. Besorgt. »Anna hat Ihnen den Brief gegeben«, sagte sie. Es war keine Frage. Jonas nickte. »Oma Huber sagt, Sie sollen ihn öffnen, wenn Sie bereit sind. Aber nicht heute, nicht morgen. Wenn der Moment kommt, werden Sie es wissen.« »Was ist drin?«, fragte Jonas leise. Maria zuckte mit den Schultern. »Niemand weiß es, aber Oma Huber sagt, es ist die letzte Seite ihrer Geschichte. Vielleicht auch die erste Seite von etwas Neuem.« Sie ging. Jonas aß ein Brötchen. Es schmeckte nach Nüssen und Honig. Draußen regnete es leise, ein feiner Nebel hing über den Bergen. Er sah zum Brief. Dann weg, dann wieder hin. Er steckte ihn in die Schublade, nicht aus Verdrängung, sondern aus Respekt. Die Wochen vergingen. Oktober kam, die Bäume wurden bunt, die Berge leuchteten in Rot und Gold, die Kinder waren aufgeregt, sie sammelten Kastanien, Jonas las ihnen vor. Nicht nur aus Büchern, auch aus dem Tagebuch, vorsichtig, ohne Namen, aber sie spürten, dass es wahr war. Eines Nachmittags saß er mit Anna im Garten. Sie pflückten Äpfel, die Zweige knackten. Der Himmel war klar.
Haben Sie den Brief geöffnet? Fragte Anna leise. Jonas schüttelte den Kopf. Oma sagt, manchmal warten Worte auf den richtigen Moment. Wie Samen. Sie schlafen, aber wenn die Erde warm ist, sprießen sie. Jonas lächelte. Deine Oma ist weise. Sie sagt auch, dass Geschichten nicht enden, sie nur manchmal schlafen, bis jemand sie weckt. An diesem Abend nahm Jonas den Brief wieder heraus. Er legte ihn auf das Tagebuch. Die beiden lagen nebeneinander. Zwei Zeitzeugen. Er schloss die Augen und plötzlich war er sich sicher, er würde ihn nicht öffnen. Nicht, weil er Angst hatte, sondern weil manche Geschichten nicht in Worte passen. Sie leben in der Stille, in der Erinnerung, in der Hoffnung. Aber er würde etwas tun. Am nächsten Tag ging er zur Schule. Die Kinder warteten schon. Er bat sie, sich zu setzen. Dann holte er den Brief und das Tagebuch. Ich habe eine Entscheidung getroffen, sagte er. Diese Geschichte ist nicht mein, sie ist unser aller. Ich werde den Brief nicht öffnen, aber ich werde ihn bewahren, hier, in der Schule. Und ihr werdet seine Hüter sein. Wenn ihr groß seid, könnt ihr entscheiden, was mit ihm geschieht. Vielleicht öffnet ihr ihn. Vielleicht lasst ihr ihn geschlossen. Vielleicht schreibt ihr eigene Briefe. An Menschen, die ihr liebt. An die Zukunft. An die Vergangenheit. Die Kinder saßen still. Anna trat vor. Ich möchte die Erste sein. Sie nahm einen Zettel, schrieb etwas. Dann steckte sie ihn in eine kleine Holzkiste, die Jonas vorbereitet hatte. Einer nach dem anderen taten es ihr. Lukas schrieb an seinen Großvater, der im Krieg gefallen war. Ein anderer Junge an seinen Hund, der gestorben war. Ein Mädchen an das Baby, das ihre Mutter verloren hatte. Als alle fertig waren, legte Jonas den alten Brief hinein. Dann schlossen sie die Kiste. Sie trugen sie zum Silbersee. Es war ein sonniger Tag. Die Bäume rauschten, das Wasser glitzerte. Sie gruben ein kleines Loch. Nicht tief, nicht für immer, aber für jetzt. Die Kiste lag darin, die Kinder standen still, dann bedeckten sie mit Erde. Anna setzte einen Stein darauf. Darauf hatte sie mit Kreide geschrieben: Für alle, die warten, für alle, die lieben, für alle, die erinnern. Sie gingen schweigend nach Hause, aber es war kein trauriges Schweigen. Es war das Schweigen von Menschen, die wissen, manche Geschichten enden nicht, sie werden weitererzählt. In neuen Worten, in neuen Herzen. Kapitel 5. Der Winter kommt. November brachte den ersten Schnee. Die Bäume trugen weiße Mäntel, die Dächer glänzten, die Luft war klar und scharf. Jonas saß oft vor dem Haus, das Tagebuch lag auf seinem Schoß. Aber er las nicht mehr. Er lauschte und manchmal, wenn der Wind genau richtig stand, hörte er etwas, wie ein leises Lachen, wie ein leises Weinen, wie ein leises Flüstern. Danke. Die Kinder hatten eine neue Tradition. Jeden Monat, wenn der Mond voll war, gingen sie zum Silbersee. Sie brachten keine Briefe mehr. Sie brachten nur sich selbst. Sie saßen am Ufer, erzählten Geschichten von Elisabeth und Matthias, von ihrer eigenen Familie, von ihrer Hoffnung. Einmal fragte Lukas: Glauben Sie, dass Sie sich wiedergefunden haben? Jonas antwortete nicht sofort. Er sah zum See. Die Sterne schwammen darin. Ich glaube, dass Liebe nicht endet. Sie ändert sich. Sie wird leiser. Aber sie bleibt. In den Bäumen. Im Wasser. In uns. An Weihnachten war das Dorf festlich geschmückt. Die Fenster leuchteten. Die Kirche war voll. Jonas saß in der letzten Reihe. Er hörte die alten Lieder. Und er dachte an Elisabeth, an Matthias, an alle, die warteten, an alle, die gehofft hatten. Nach der Messe kam Oma Huber zu ihm. Sie trug einen kleinen Umschlag. Das ist für Sie, sagte sie. Ich habe es im alten Kasten gefunden. Es war in einem Buch von 1899. Es ist nicht der Brief. Aber es ist etwas, das Sie verstehen werden. Jonas öffnete ihn. Darin war ein Foto, braun und verblasst. Es zeigte einen jungen Mann und eine junge Frau. Sie standen am Silbersee, hielten Hände. Sie lächelten. Unter dem Foto stand Elisabeth und Matthias. Für immer, auch wenn die Welt uns trennt. Jonas spürte, wie seine Augen feucht wurden. Er sah Oma Huber an. Woher? Manchmal, sagte sie, geben Geschichten uns Antworten, wenn wir aufhören zu fragen. Er nahm das Foto mit nach Hause, stellte es auf den Tisch, neben das Tagebuch, neben die rote Schleife, und er wusste, die Geschichte war nicht seine, aber er war jetzt Teil von ihr, wie die Bäume, wie der See, wie die Sterne. Kapitel 6. Ein neues Frühjahr. März kam mit Tauwind, die Schneeschmelze rauschte durch die Bäche, die ersten Krokusse sprießten, die Kinder waren ungeduldig, sie wollten zum See. Jonas ging mit ihnen. Die Kiste war noch da, der Stein auch, aber etwas hatte sich verändert. Auf dem Stein war eine neue Inschrift, nicht von Kindernhand. Es war fein und filigran wie Elisabeths Schrift. Für alle, die hier sind, für alle, die kommen, die Liebe wartet nicht, sie ist.
Keiner der Kinder hatte es geschrieben, keiner der Erwachsenen, aber es war da und es war echt. Anna hob den Stein, die Kiste war leer. Die Briefe waren weg, auch der alte, aber an seiner Stelle lag etwas Neues, ein kleines Tuch aus blauer Seide, darauf gestickt 2 Herzen, umgeben von Sternen. Die Kinder sahen Jonas an, er lächelte. Manchmal, sagte er, antwortet die Vergangenheit, nicht mit Worten, aber mit Zeichen. Sie nahmen das Tuch, legten es in die Schule, in einen kleinen Rahmen. Es hing neben dem Fenster. Wenn die Sonne schien, leuchteten die Herzen. Und so verging das Jahr. Die Bäume wurden grün, dann bunt, dann weiß und wieder grün. Jonas blieb. Er lehrte, er lauschte, er erzählte, aber nie die ganze Geschichte, weil sie nie ganz sein konnte. Einmal an einem Abend im Mai saß er wieder vor seinem Haus. Das Tagebuch war fertig gelesen, aber er hielt es trotzdem in der Hand. Die Abendsonne war warm. Ein Vogel sang. Und dann hörte er es wieder. Das Flüstern. Danke, er lächelte. Gern geschehen, Elisabeth, sagte er leise. Und dir auch, Matthias. Ruht gut, wir erinnern uns. Der Vogel sang weiter. Die Berge standen still. Der See war irgendwo da draußen. Und irgendwo zwischen den Sternen warteten 2 Herzen. Nicht mehr aufeinander, aber auf uns. Dass wir ihre Geschichte weitertragen. Leise. In uns. Und wenn sie eines Tages durch die Alpen fahren, durch kleine Dörfer, durch Wälder, dann halten sie vielleicht an einem See, an einem Stein, an einem Baum und sie hören etwas. Nicht laut, aber deutlich. Ein Flüstern, ein Lachen, ein Herzschlag. Dann wissen sie, sie sind nicht allein. Die Geschichten sind bei ihnen. Sie schlafen in ihnen. Und wenn sie bereit sind, erzählen sie sich selbst. Ende.